Ja, Freunde, das sind ungefähr die ersten 15 Minuten von Tag 3 auf EU6. Es ist nicht so viel passiert wie auf manchen anderen Servern, aber es ist sehr interessant zu sehen, was direkt nach 0 Uhr passiert ist. Universe zum Beispiel hat sich jetzt hier hochgekämpft, hat Dungeons gemacht, sehr stark im Level gestiegen, hat sich dann komplett neu equipped, dann Steine geholt und hat jetzt Abenteuer auf 108 gespielt. Ich bin mir jetzt nicht sicher, ob er noch einen Dungeon vor der Alu spielen will, weil an sich muss er eigentlich nur noch über die Abenteuerlust Level 110 erreichen, um den letzten Dungeon Key zu bekommen im Waffenladen und dann Abfahrt Richtung 90 Dungeon Etagen Level 130 und vielleicht auch mehr, man wird sehen. Spadedix Boruirik ist der einzige, der extrem gepusht hat. Ach guck mal, der DD hat sich reingeschoben, mal lustig, was sich manchmal reinschiebt hier. Der hat auch nach Tag 2 extremst gepusht, bis 217 hoch, also der ist komplett durch die Hölle in die 13. Etage gerutscht und hat auch schon in der Schattenwelt angefangen, Dungeons zu clearen, Twister, also der ist da echt fett dabei und das hat ihm ein bisschen was gekostet, also ich weiß nicht was genau, aber wenn Universe jetzt das gleiche machen würde, das war alles wieder durcheinander, dann wird ihn das wahrscheinlich tendenziell ein paar weniger Pilze kosten im Schnitt, dadurch, dass ja, die Steine, die man finden kann, besser sind und so. Also, ja, gut, klar, die Steine sehen hier besser aus bei ihm, weil er halt mit hohem Level nochmal Steine geholt hat.
Aber mit Level 107, 108 hat Universe derzeit höchstwahrscheinlich bessere Steine, außer der hat die Gemmine auch gepusht, das weiß ich nicht. Ne? Aber ansonsten haben wir gesehen, Endgame ist auf über 100 jetzt erstmal gegangen. Der Kleble war es schon vorher, dann sehen wir hier einige bei 95. Die werden höchstwahrscheinlich jetzt Dungeon Key holen und dann auch Dungeons machen. Und ich sag mal, von 95 auf 110, das ist machbar über Dungeons. Am Ende die Endgegner, die hauen halt rein. Vorher gibt es vielleicht den einen oder anderen Drachen, der ein bisschen nervig ist. Aber wenn man den schafft, kommt man da relativ straight durch. Man hat ja immerhin den Schmied zur Hand, damit man nicht mehr Steine unbedingt skippen muss. Und ja, einige andere, die also zwischen 75 und 90 sind, da kann auch noch einiges passieren im Laufe des Tages. Dass ich denke mal, die jetzt wenigstens schon 75 waren an Tag 2, auch den Anspruch haben könnten, Level 100 oder Level 105 zu erreichen. 105 ist ja extrem wichtig für den Arena-Manager, für die Pusher, ne? Da je eher, desto besser. Den haben derzeit eigentlich auch nur 3 Spieler überhaupt freigeschalten. Ja, bei den anderen hier im Verfolgerfeld kann es auch noch den einen oder anderen geben, der plötzlich am Tag 3 lospushen will. Aber insgesamt sieht es jetzt in der Spitze noch nicht ganz so stark aus, aber es ist halt auch in Anführungszeichen nur EU6. Trotzdem einige Spieler, die, also relativ viele, die 320 Alu spielen, also bin ja jetzt auch Level 49 und das mit meinem No-Skill. Tja, ich hätte auch ein bisschen mehr machen können. Ich hätte können Level 50 erreichen, schon an Tag 2. Aber da hätte ich auch nochmal einiges an Pilzen investieren müssen. Das wollte ich jetzt nicht so dringend, um ehrlich zu sein. Und ja, wenn ich aber sehe, dass dann einige andere im ähnlichen Levelbereich sind, trotzdem sie natürlich ihren normalen Main-Skill ausbauen. Ich habe jetzt einen Basis-Skill von 346. Man kann mal gucken. Also, wenn ich jetzt angenommen Geschick auf 346 geskillt hätte, wo stehe ich denn da, wenn ich jetzt zum Beispiel Zonetti vergleiche? Gut, der hat 450, ist im Level deutlich höher, hat natürlich mehr Gold bekommen. Ja, auch bei 461. 470. 357, Level 60 ist er. Ich habe noch nicht mal ganz so viel Glück geskillt, fällt mir auf. Also, dass mein einziges Skill ist, den ich nehme, 346. Ich habe halt sehr viel Geld in Ausrüstung. Also ich habe mehr Ausrüstung geblättert und neu besorgt, damit ich eben auch ein paar Dungeons schaffen kann. Und ja, also ich gucke mir das an. Wir sehen natürlich, also ist ganz klar, ganz viele Dämonenhunter, weil es im Moment die verhältnismäßig günstigste PvE-Klasse ist. Gerade auf den Servern, wo jetzt nicht so mega viel krasse Pusher in der Spitze sind halt dann die Dämonenhunter diejenigen, die am ersten also vorne kommt. Wir sehen noch ein paar Berserker, die sich reingeschlichen haben. Ein Kundschafter da ganz im Moment relativ weit oben, genauso wie ein Assassine. Aber für die ist das ja eigentlich schon dann tendenziell teurer als für die Dämonenjäger. Und deshalb sehen wir die jetzt im Moment so. Das kann sich noch ein bisschen ziehen in den nächsten Wochen dann, dass dann ein paar andere Chars auch, andere Klassen nachkommen in Stärke. Aber das ist doch eine sehr grobe Dominanz im Moment nach 2 Tagen von den Dämonenjägern. Ja, also vor allen Dingen, also der höchste Krieger war jetzt knapp 50 gewesen, wenn ich es richtig gesehen habe. Also das ist auch ein Augenmerk. Battle Mages hier sehen wir auch oben fast gar nicht. Das ist auch ein Augenmerk. Also es gibt ja einige Pusher, die gerne Battle Mage spielen und dann sehr, sehr gut hochgehen. Also als Battle Mage auf dem Server hier, vielleicht auch noch, wenn man Aufholjäger spielen würde, hätte man die Chance, der beste Battle Mage zu sein. Weil da scheinen im Moment nicht ganz so viele überhaupt dabei zu sein. Also wir sehen 2, die 40, paar 40 sind im Level. Aber das kann sich auch noch ändern. Das kann sich alles noch ändern. Ja, und viel mehr wollte ich gar nicht sagen. Vielleicht schaffen wir es ja auf 2 Likes. Die letzten beiden Videos waren ja 1 Like. Keine Ahnung, die Zahlen an sich jucken sie mich nicht, aber es ist schon irgendwie sehr seltsam. Vielleicht war auch Gorgos der Grund. Gorgos, du musst 2-mal liken. Hat er beim letzten Video geliked und kommentiert sogar. Aber das war natürlich ein Guide und Guides, da weiß man, die kommen manchmal auch erst hinten raus richtig stark raus. Aber das ist alles kein Beinbruch. Ja, gucken wir nochmal in die Gilden. Also ich hatte ja schon über Gilden gesprochen vor dem Serverstart und Heroes Voice ist auf jeden Fall tendenziell die Top-Gilde stand jetzt. Auf dem Server Blackout hat sich herauskristallisiert.
dass die doch sehr stark unterwegs sind. Das war vorher nicht abzuschätzen. Das Königreich, also meine Gilde, ist auch nicht schlecht unterwegs. Die haben im Moment die Chance, in Richtung Top 3 zu gehen. Stand jetzt. Kann sich alles noch ändern, ne? Ist ganz klar. Dann sehen wir noch ein paar einzelne Spieler. Metropolis hier weiter oben, die interessant aussehen. Öres Nöre lesen wir auch, aber tatsächlich gar nicht so häufig. Da hatte ich tendenziell die Vermutung gehabt, dass es vielleicht höher geht, aber es kann, wie gesagt, auch sein, dass das alles eher 320 Alu-Spieler sind, die nicht krass pushen. Und so eine Gilde kann dann natürlich über Wochen, Monate dann auch sehr weit vorne mitspielen und muss man definitiv beobachten. Aber ansonsten glaube ich, System of Fun auch gelesen hin und wieder schon. Aber weiß ich nicht, wie lange die spielen, also wegen diesem Katers, das ist da. Auf jeden Fall internationale Gilde. Im Moment Heroes, das ist ja wieder Heroes Voice, was ich hier lese. Mich hat es hier wieder komplett weggehauen, gerade hier System of Fun, hier sind sie. Tschech und Slowakien, ja. Kann auch noch rauskommen. 257 Ritterhallenpunkte, das muss man ja auch mal gucken. Ist nicht schlecht. Wir sind auf 295. Ich denke, Heroes Voice ist da wahrscheinlich auch über 300. 313 immerhin schon. Und bei Blackout, wie sieht es dort aus? Blackout 329 sogar. Wir haben da gerade ein bisschen höhere Ambitionen. Öres Nöre gucke ich mir auch nochmal an. Habe ich jetzt ganz vergessen. Bei 212 Verteidigungen. Also im Moment Heroes Voice, Blackout, die werden sich battlen um Platz 1 und danach, ja, vielleicht sogar das Königreich. Jetzt geht es ja erstmal an Raids zu machen und da sind wir jetzt auch am zweiten Raid. Da muss ich ja definitiv mitmachen. Ich bin da ganz wichtig mit meinem Level 49er No-Skill Projektchar. Deshalb Blur Wrestle auf EU6, wenn ihr spielt, packt mich in eure Friendlist und wartet darauf, dass ich nackig bin. Dann bin ich nur mit Basis-Skills und halt Glück geskillt und einigem Leben wegen hohem Level. Könnt ihr mich in der Unterwelt locken und meine Seelen farmen und schön viele Seelen grinden. Das wird geil. Also. Ach so, und ich wollte auf jeden Fall noch, das habe ich ja vergessen, die Dungeons zeigen, die ein bisschen auf der einen Seite schwieriger waren für mich. Und ich wollte gucken, solange wie ich das Projekt spiele, wie oft revive ich mich. Also welchen Dungeon besiege ich mit den meisten Revives, ja. Und der hier war schon, also der wäre der erste, der wirklich krass war. Und das war auch einer der wenigen Items, Epics, die einen Slot hatten für die Festung. Ja. Dann hatte ich hier den Abhorrent Demon. Der hat mich hier auch einmal, zweimal, dreimal, viermal zum Wiederbeleben gebracht. Da gab es dann von mir hier halt aber auch noch die Situation, dass ich sogar 5. Mal wiederbelebt werden musste. Also ja, 5-mal ist, glaube ich, das Maximum im Moment. Und ja, Hellbeast hat mich 1, 2, 3, auch 4-mal gefordert. Und ich glaube, das war, nein, sogar 5-mal. Was? Weiß ich schon gar nicht mehr. Da gab es den Gürtel, den habe ich ja noch drin sogar hier. Der Kollege kam kurzerhand später. Ja, der hat mich 1, 2, 3, 4, auch 5-mal gefordert. Und das war halt auch knapp, weil eigentlich hat er nichts mehr gehabt. Also man sieht, dass ja, trotzdem ich relativ aktuelles Equip habe und auch Steine, also der Dämoniker, ne, so 4-5-mal Reviven ist auf jeden Fall notwendig. Das waren auch Dungeons teilweise. Ich sag mal, die hatten prozentuale Chancen von 0,3 bis 0,9% laut SF Game Tools, aber was war denn das? Ich hatte gerade das Gefühl, dass also bei Kundschaftern es ein bisschen schwieriger war.
Da hatte ich mich ganz schön geupgradet dann schon. Hat mich nur dreimal gefordert, war aber ein sehr komischer Fight. Und auch Mean Monster Rabbit jetzt hier, bin ich auch nochmal höher gegangen, ja, im Level. Den hatte ich jetzt nach meiner Alu gemacht. Erst ging er gar nicht, dann habe ich meine Alu gemacht, habe noch einen neuen Stein geholt, habe nochmal Glück hochgeskillt und dann haben wir ihn geschafft. Dadurch bin ich jetzt 49,5 und werde halt morgen dann auch ins Epic Event mal reingucken, beziehungsweise heute im Laufe des Tages. Ja, ganz easy peasy war der trotzdem nicht, aber am Ende hat es dann ganz gut ausgesehen und so. Und deshalb war es das erstmal. Wir schauen jetzt nochmal am Ende des Videos rein, was hat sich getan. Ist Universe schon Level 220? Ich glaube nicht, das dauert halt auch. Das dauert auch. Man bräuchte so eine Highlife, jemand, der wirklich alles aufnimmt für über 2-3 Stunden in der Nacht. Also da kann definitiv was passieren. Ein Universe hat jetzt vielleicht dann auch erstmal die Stadtwache reingemacht und geht ins Battle. Aber wir sehen, dass Endgame auch aufgeholt hat. Vielleicht müssen die doch auch noch oder wollen noch einen Dungeon schlagen, bevor die 110 werden. Das kann halt sein. Entweder, wie gesagt, einer der Endgegner oder so ein Drachen. Dann haben wir noch ein paar, ja, die sind immer noch 95, da ist nicht viel passiert. Aber ja, so verabschiede ich mich erstmal von euch. Haut rein, macht Tschüss und Servus. Euer Basti. Ach, und ich habe Jubra nicht erwähnt, aus meiner eigenen Gilde. Auf 101 gekommen, der erste Berserker. David bei 94, der war auch ein anderes Level. Ich glaube, der pusht auch gerade. Die battlen sich so ein bisschen um den Berserker im Moment. Der Kex könnte da auch noch eine Rolle spielen und Marco auch. Aber natürlich GZ an Jubra. Ja, die Gilde muss man schon nochmal separat supporten.